Das ist meine ganze Welt. Meine Krankenschwester, meine Mom, meine Krankheit. Ich bin 18 und ich war noch nie draußen. Ich hab auch nie darüber nachgedacht. Dann kam Oli. Ich sehe, du beobachtest ihn durchs Fenster. Mit ihm zu reden fühlt sich an, als wäre ich draußen. Er ist hier. Er ist hier. Wo würdest du hingehen, wenn du könntest? An's Meer. Ich hab's noch nie gesehen. Liebe Mom, ich weiß, in diesem Haus zu bleiben soll mich beschützen. Aber ich will raus, die Welt erleben. Maddie, was tust du? Geh wieder rein, bitte. Nein, ich muss wissen, ob ich wirklich krank bin. Und das finde ich nur raus, wenn ich draußen bin. Ist es immer so? So ist es nicht. Maddie, was hast du? Ich mach dir dein Leben kaputt. Mein Leben ist besser mit dir. Ich bin bereit, alles zu riskieren, nur um einen perfekten Tag zu erleben. 連isala GT130. Mein Leben selbststar. Mein Leben ist besser mit dir. Wenn dir jemand ist, dann ins Goldenschutz MG4. Ich mache deine Lerder. Ich mache mich, ich mache dich nicht unbedingt krank. Mein Leben ist besser mit dir.